Hier werden wir uns neue, schöne Häuser bauen. Mit roten Ziegeldächern und mit Schornsteinen, auf denen sich die Störche ihre Häster bauen werden. Und mit Türen, die weit offen stehen für unsere Gäste. Wir werden unserem neuen Land dankbar sein dafür, dass es uns ernährt. Und der Sonne für Wärme und Licht. Und den Blumenfeldern dafür, dass sie uns an die Teppiche unserer verlorenen Heimat erinnern. In Trauer und Freude werden wir an unser Land zurückdenken. An seine Qualen und an seine Wunden. Und wenn wir unseren Kindern Geschichten erzählen werden, dann werden sie anfangen wie ein altes Märchen. Es war einmal eine Heimat.